Er geht, Gamescom. Okay, nice. Kommt mal wenigstens, Jungs, so ein, zwei Tage, Digga. Wo ist das denn überhaupt? Hölle. Glaubt ihr... Ich kann nicht. Glaubt die Tansi und Skoros kämpfen wieder? Orange Ranch oder Tansoros? Ich glaube, der gewinnt diesmal. Tja. Okay, Oroat, mit wem bist du dann so da? Dorian. Abo. Wer noch? Phoebe? Ja. Wir waren nur ein Team bei Dings, Battle of the Socials sogar. Shit. Ist dein Schuh auf dem Wort? Der streichelt Katze, Chet. Oh, Mann. Hast du den Schuh angezogen, ne? Ja, was hat Chet gesagt, Zid? Hm. Willi bricht seinen Nacken. Was hat Chet gesagt? Glaub schon. Ach Gott. Hab ich ja versucht. Kuckuck, Roto.